Music Producer, ihr seid es leid immer dieselben Plugins zu benutzen, ihr möchtet euren Tracks etwas Besonderes geben und ihr mögt Katzen? Dann ist mein neues Patchout Preset Fluffy Cat Multi FX Pro genau das Richtige für euch. Es verwandelt nämlich jeden Ton in einen Katzensound. Dieses Preset beinhaltet jede Menge Einstellungsmöglichkeiten, wie Size, Random, Agro, Cuteness und Pouring, um so deinen individuellen Katzensound zu kreieren. So um euch das Preset mal ein bisschen näher zu bringen, habe ich mich einfach mal selbst recordet und wir hören mal rein ohne diesen Effekt. Hey Leute, wie geht's? So um das Plugin zu aktivieren, müsst ihr den Mix jetzt einfach hochtreten. Und schon klingt ihr wie eine Katze. Schon mal sehr süß, aber spielen wir mal mit den Effekten rum. Wir gehen mal auf Size und wir wollen eine große Katze sein. Also den Knob ganz nach oben drehen und vielleicht ein bisschen Agro rein. Schon mal sehr nice, ihr könnt jetzt auch noch ein bisschen Pouring mit reinbringen. Oder ihr möchtet keine große Katze sein, ihr wollt nicht aggressiv sein, sondern ultimativ cute. Und ganz viel Pouring. Oder betätigen wir mal den Random Button. Dafür gehen wir mit dem Pouring ganz nach unten und ziehen einfach mal den Random Button nach oben. Jedoch gibt's bei diesem Preset noch ein ganz kleines Problem, was ihr auf gar keinen Fall tun dürft. Und zwar dürft ihr als Ausgangsmaterial niemals einen Katzensound wie diesen hier nehmen. Denn wenn ihr dann den Mix hochdreht, passiert das. Hey Leute, ich hoffe, ich konnte euch mit diesem kleinen April-Schatz ein bisschen Freude bereiten. Nichtsdestotrotz ist sowas eigentlich gar nicht möglich. Ich bedanke mich trotzdem fürs Reinschauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal und frohen 1. April. Ciao. Vielen Dank.